Aber deswegen sind die Probleme trotzdem nicht gelöst. Sind immer noch gesucht. Ja, sie müssen wir in ein anderes Land. Wie geht's? Wir müssen in 10 Minuten landen. Okay. Okay. What's Leo up to? Sleeping. About time to wake him up then. Yeah. Are you okay, Vincent? Yeah. You sure? Yeah, I'm fine. Leo. What? I... Yeah. We there yet? Yeah. I'm good. No. What? Da ist er Jetzt gibt es kein Inkommen, oder? Glaube ich nicht Die uns verpfiffen? Die hat ihre Hände nicht oben Ey, was ist jetzt hier? Läuft hier falsch? Den steckt hier in die Hosen Was? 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 Das hast du doch jetzt bestimmt geträumt, oder nicht? Oder auch nicht Ne, das ist jetzt wieder das, wo du den Diamanten übergibst Ja, aber ich glaube jetzt ist aber Vincent mit von der Partie Aber was hat dann die Polizei damit zu tun? Bist du in Wirklichkeit ein Korb Dass du uns gefunden hast Als die ganzen Polen da waren Na gut, wir werden es ja sein So ein Überwachungswagen So ein Überwachungswagen Looks about right Doug says this You can always trust me I'm not trusting nobody, my friend What? Just saying You're a trustable guy Yeah, yeah I'm sure you are Here you go What do you think? Huh Sevier than I thought What? It is Pleasure doing business with you guys You too Alright He's got it Finally What the fuck are you doing? Shit Shots fired Shots fired Go, go, go Enjoy the area Move in No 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 Gary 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 That's the same Wunderbush Somebody get a damn ambulance Gary Stay with me Please I'm sorry Please Somebody call an ambulance Now Hey, listen, Leo You're in big trouble You understand? Where's Harvey? Where's the Black Orlov? What are you, deaf? Well, you think you're funny, don't you? What, you think you can just go and sell it on a street corner? What, are you stupid? Are you that stupid? It's all gonna rain down on you hard You got it? You're gonna have to talk at some point You understand? He's not gonna say a word Yeah Where's Harvey? I know There's only one option now I'll get someone on it James If you want Harvey and the Black Orlov This is the only way Just put me in a cell next to him Mm-mm You're too close to this, Vincent You better sit this one out Gary was my brother My flesh and blood And he's dead because of me I put him in that situation I need to do this And you know it Just make it happen, James You're under arrest, Leo It's over You're too close to him I'll kill him You're only making it worse for yourself Oh, you're too close to him What's wrong with me Get out of my way He's pissed you Take it easy, Leo No Stay away He's pissed you I said Ich schieße ihn! Vor allem die hinter dir, die können ihn überhaupt nicht schießen. Nein, die können nicht. Die haben Angst. Was ist mit dir? Verräter! Geh in die fucking car! Geh! Ich habe jetzt keine geschlossenen Tür. Ich habe fucking trust in dich, Vincent! Leo, du musst dich aufhören. Aufhören! Bist du wirklich? Schau, ich weiß, du bist wunderschön. Wunderschön? Du hast mich nicht wunderschön gesehen! Du steckst mich aufhören! Bitte! Just calm down! Shut up! Just shut the fuck up! Siehst du das eigentlich bei mir? Ja, das ist Wahnsinn und halt den Wagen an, kann ich mir sagen. Leo, bitte. Das ist verrückt. Ich verstehe, du bist wunderschön. Aber du musst dich wissen, dass es vorbei ist, okay? Shut up Vincent! Du hast nichts zu sagen! Du hast nichts zu machen! Du hast nichts zu machen! Du hast nichts zu machen! Ich bin wirklich sorry für alles. Bitte stopp' das Auto! Sorry? Du bist sorry, oder? Ich kann dich nicht glauben, du wunderschön! Was? Ey! Oh shit, oh shit! Nicht da schon wieder! Nein! Oh! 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 Scheiße! Ich bin schon wieder! Ich bin schon wieder! Ich bin schon wieder! Ist schon krass. Und wir denn jetzt? Was? Wir sind unter... Ah stimmt, das sah jetzt wirklich komisch aus bei mir. Und da irgendwie raussetzt So, ich muss da los schwimmen, jetzt mach ich's Nö, du Schweste, du kommst nicht mit mir mit Das ist vielleicht doch besser so Leute, wir kämpfen jetzt gegeneinander, ne? Geil Haltbarkeit Vergess es, Vincent Bist die Idee der Verräter Hey! Hey, das ist Wushy Cloud, bist du auch ganz dicht? Hahahaha Ja, das ist cool Ja, aber da fällt der Fuldrafil aus, das Ding hat Ja Bis auf den Engine, auf den Motor schießen Okay, gleich hab ich den Ja Ich glaube alle, du bist tot bestimmt oder sowas Ja, ich könnte sein Obwohl Daher kennen wir sie, weil sie Piloten bei der Polizei war Ja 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 Wir haben doch keine Chance Oder ich hab keine, du hast eine Ja Waffe hast du, glaub ich auch nicht Ja Ja, ich hab keine Waffe, du bist eine Partnerin mit Ja, klar, lauf bei dir Psst Das wäre jetzt cool, wenn das, äh Also das ist nicht Spiel screen wäre, wenn du so für dich spielst und nicht für mich Ich kann mir vorstellen, dass du sie gleich schnappst, ne Waffe hast und dann nur noch wir beide überrückt dann Irgendwie sowas Äh, ist sehr logisch, mal gucken Ja Geh raus! Geh! Geh! Ich will dich nicht wehre, Emily, einfach raus! Du weißt, ich kann das nicht machen Geh! Das ist zwischen mir und Vincent Geh! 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 Leo Bitte stop das Wie fühlt sich jemanden in den dritten? Ich weiß, du bist verankert, aber Harvey hat mein Bruder Ich hatte keine Wahl Ich kann das nicht glauben! Ich werde den Kapitän reden Ich werde den Kapitän reden Wir werden deine Stimme reduzieren Mein Stimme! Du bist ein totes Mann, du Scheiße! Du bist ein totes Mann! Was für deinem Sonn? Alex! Schau dich auf! Du bist nicht der Name! Du kannst nicht den Namen nennen! Du kannst nicht den Namen nennen! Du hörst das, du Scheiße! Du bist ein totes Mann! Du Scheiße! Du bist ein totes Mann! Oh, nein! Oh, nein! Ja, ich weiß gar nicht! Also... Wo wir uns da treffen, ja! Weiß ich auch nicht! Wo, wo willst du dich treffen? Nein, wir... Wir machen da jetzt nichts aus! Wir machen da jetzt nichts aus! Wo wir fragen, was wo du bist! Ich glaube, ich weiß schon, wo du bist! Ich denke, wo das Piggi schüttet. Ahhh... Komm raus! Du bist nicht schade, oder? Da bist du, du kleine Scheiße! Wo ist das? Ich habe dich nicht getroffen! Du blöde Wechter! Oh, fache! Au! Das wäre ja das! Boah, das dauert ja ewig, man. Deine Sonne ging ja fast gar nicht runter. Sehr gut, ist ja gut, ist okay, ist okay, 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 okay. Oh, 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 ich glaube, ich weiß schon, wer gewinnen wird von uns beiden. Ich weiß nicht, wo du bist jetzt. Oh, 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 aufhören, aufhören, aufhören! We don't have to do this! Oh, scheiße, ah, die Deckung geht kaputt! Du brauchst keine Deckung! Aber die geht nicht kaputt, also. Ah, das zieht ja echt fast gar nichts, das. Fack, fack, fack! Ich glaube, da ist ja beide, beide Schutzwesten tragen. Wahrscheinlich. Oh, ähm. Ich hab noch keinen Schwächernfall. Keinen Schwächernfall. Scheiße. Aber das ist schon eine richtig krasse Wendung hier. Ja, und das wir eine Indie gegeneinander kämpfen, das ist schon keine... Ich hab jetzt trotzdem für ein Happy End besser gefunden, irgendwie. Ja, aber ein richtiges... Boah, Alter! Junge, wie hast du mich gerade erf... Oh, scheiße. Oh, fuck. Du bist... oh, du bist... oh, Gott. Ich kann mir nicht vorstellen, dass wir jetzt uns gegenseitig töten, oder so. Duriskurs sprach, du Du bist passiert. Bis dahin! Oder du hast noch irgendwelche Tricks. obile vrais Saiyanfall Раз. Du bist doch nicht richtig. Não. Du F combines aufまぁ地 masters für die Boulevard! Wieder durchs Fenster durch. Nein, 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 nein.